Ich befinde mich in Salzkammergut, eine österreichische Landschaft, reichlich mit Naturschönheiten gesegnet. Hier verweilen im Verborgenen, ich weiß noch nicht, ob zugleich oder abwechselnd, das habe ich noch nicht herausgefunden, die Musen, die Töchter des Zeus und Göttinnen der Künste. Für einen Dichter ein Ort der Inspiration schlechthin. Herbstankündigung. Ein leises Stöhnen aus des Berges Höhe. Auf Wolkenflügel gleitet leicht zum Tal. Aus deinem Ton vernimmst du ein Gefühl der Reue. Du hörst des Laubes weinen, herbe Schall. Der Herbst kehrt ein wie jedes Jahr aufs Neue. Wie leer geworden ist des Himmels blaues All. Schon bald der kühle Nebel übers Land wird grau in feuchten Schleier ausbreiten. Das Feld mit seiner kalten Hand wird sich das Ruhebett bereiten. Umhüllt im dunklen Gewand bewahrt er seine Träume aus den Sommerzeiten. Ich pflücke schweigend ein Gedicht aus des Herbstes fallem Licht. Aus seinen milden Tagen, aus dem satten Duft der Blumen, aus den müden Bienensummen und aus des Laubes Klagen. Ich pflücke ein Gedicht aus Feldesgaben, aus der Gartenfrucht und aus dem Ruf der Raben, auch aus der Einsamkeit. Und lass es auf meine Sinnen wirken, getrost im süßen Traum versinken, so entkomme ich der rauen Lebenszeit. Auftrag. Es ist wie ein Auftrag aus zurückliegender Welt, den mir das Leben zu erfüllen gestellt. Träume, die ungeträumt blieben einmal, irrend durch das pulsierende All, auf der Suche nach geeignetem Instrument, in dessen Saiten Funke der Liebe brennt und bewegt sein Will auch von meiner Hand durch geschriebene Worte aus meinem Verstand. Von Ferne her leise erreichen mich Klänge der Sehnsucht, die fast mütterlich mein Herz süß berühren und machen mir Mut und das Verlangen zu schreiben erglüht. Doch die Sprache macht es mir nicht immer leicht. Manches passende Wort mich mühsam erreicht. Mein Deutsch hat nicht den Muttersprachenrang. Und dennoch, diese Sprache ist mein schönster Gesang. Die Wanduhr. In der Dauer einer schönen Sekunde, noch halb im Schlaf, in der Stille der Nacht, Schritte sich nähern, den Zwängen entwunden. Unsagbares Glück in meinem Herzen erwacht. Beglückt ich trinke sein Kommen im Schweigen. Doch hoch, der Klang einer Uhr stört den Traum. Meine Blicke plötzlich trüber sich zeigen. Täuschende Schatten durchqueren den Raum. Uhr an der Wand, mit deinen erbitterten Klagen, musst du mir auch die Träume erschlagen. Ich kenn dich nicht. Wie du aussiehst, ich weiß es nicht. Wie denn? Ich hab dich nie gesehen. Und doch in meinem Leben wird bald etwas geschehen. Ich sehe durch die Zeit das ferne Licht. Dein helles Kommen leuchtet mir entgegen. Wenn du mein Haus betrittst, es wird ein Fest. Ich ahne schon, der letzte Sehnsuchtsrest murrend wird sich von mir fortbewegen. Wir werden uns ein Nest der Wärme bauen, in der Sommernacht dieselbe Sterne schauen, durch die bunten Wiesen zu zweit gehen, im Liebesschmerz zu zweit vergehen. Wie rätselhaft vertraut erscheinst du mir, wie eine süße Regung ich deine Nähe spür. In meinem Leben
wird bald etwas geschehen. Ich weiß, auf des Glückes Pfad mit dir ich werde gehen.